Das Ding beim Southside Festival 2011 How you doing Southside? Warum spring ich, liebes Internet? Es regnet wieder auf dem Southside und es wird eine Schlammpartie! Wir haben die besten Bilder im Internet! WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR Es regnet immer, wenn ich auf irgendein Festival gehe, dann regnet es. Besser als letztes Jahr! Wir können nichts besseres draus machen aus dem Wörter, deswegen nehmen wir uns einfach so hin und ich glaube, wir finden uns alle spitze, oder? Nass, kalt, aber perfekt für ein Festival. Southside! Du siehst scheiße auf dem Wörter! Southside! Und? Southside! Weiche Schubergang! Filmen, du fest! Scheiße! Egal! Super! Jedes Jahr das Gleiche! Wie gesagt, das einzig stumme Held ist, weil Mittag war, aber der ganze Tag war es einfach so sonnig. Und jetzt fließt's, warum singen die so schlecht? Die sind doch keine Doma-Nächte! Die sind doch einfach geil! Das Ding! Live lautlässig!